Hotel Tropicana, mein absoluter Mitlieblingssong unter anderem. Ach, ich liebe alle Songs, aber Hotel Tropicana ist für mich so mein Wolke 7, ohne Wolke 7 nachzumachen. Aber für mich hat Hotel Tropicana den Wolke 7 Flair. Es ist frech, es ist total catchy. Es ist, ich glaube, ich würde sagen, es ist der progressivste Song auf dem ganzen Album, der modernste Song mitunter. Ich mag ihn sehr, der geht ab. Die zweite Single, ein Selfie von heute Nacht, der Beweis, dass das mit uns kein Märchen war. Ich muss grinsen, weil das wirklich bei mir und Andreas der Fall war. Nach der ersten Nacht konnte ich nicht glauben, dass er wirklich mit mir gesprochen hat. Und das Foto auf dem Handy war der Beweis, dass das kein Märchen war. So. Ich glaube auch, dass sich da viele reinversetzen können und dass es auch so eine Nummer sein wird, wenn die im Club irgendwie läuft oder so, dann können die Leute sich anflirten. So. Selfie von der Nacht. Zurück ins Zauberland ist ein Song, den es schon lange gibt, nämlich, ich bin mir nicht ganz sicher seit wann, aber ich glaube 2013 oder 2014 gab es Zurück ins Zauberland schon. Und ich finde, der Song ist der perfekte Beweis dafür, dass alles seine Zeit hat, weil erst jetzt dieser Song so richtig Bedeutung gewonnen hat. Diese Zeilen, wir sind zurück im Zauberland, wo alles begann, passt halt jetzt nach 8 oder 10 Jahren noch viel, viel besser, als wenn wir es sofort 2013, 2014 rausgebracht hätten. In dem Song geht es zwar um Liebe, so wie in vielen Wolkenfrei-Songs, aber die Zeilen sind auch ein bisschen doppeldeutig, weil eben im Zauberland alles begonnen hat, nämlich Wolkenfrei. Und auch meine Karriere hat begonnen vor einer langen Zeit mit Wolkenfrei. Deswegen, wir sind zurück im Zauberland, ist ein bisschen doppeldeutig. Es gibt nur eine einzige Ballade auf dem Album. Die Zeit hat alle Wunden, hat auch einen Grund. Ich finde, Balladen sind was ganz Besonderes und ich finde, wenn, dann sollte man sich auf eine konzentrieren und die soll ganz besonders werden. Und die Nummer ist auch echt toll geworden. Vor allem meine Lieblingszeile ist, was so lange von Staub bedeckt war, wird zu Gold. Trifft sehr wolkenfrei zu und hoffe auch, dass der Song ganz viele Menschen berühren wird und dass sie ja auch da ein bisschen Kraft bekommen, um ihre Wunden zu heilen.